Brot gehabt, ich mach dir doch was ganz schönes bekannt, außen knusprig, doch innen drin ist es flauschig, ja? So, so ist ein Salat, mein Lieber. Kräuter, Knoblauch. Kräuter, Knoblauch. Salat dürfte alles bei dir sein. Außer Zwiebeln. Außer Zwiebeln machen wir sofort. Ohne Zwiebeln, wie gesagt, Brotkohl. Wollen wir das mit Liebe machen? Mit sehr viel Liebe. Mit sehr viel Liebe, ja? Gerne. So, ich schau dich mal kurz an, ich schaue hier auf, okay. Ist diese Liebe, Norko? Perfekt. Ja? Super. Ey, ihr seid super, dankeschön, lasst euch nicht ärgern, guten Appetit.